Grüezi mitenand. Da sind wir wieder, wir Spritey Thugs. Ja, da sind wir wieder, genau. Hey zusammen. Und die zwei Grusigen sind da am Ganz spannend. Schmausen. So, Jawohl. das leckt die wieder Oh, Kiste. Jacko, hast du noch ein bisschen Erden im Sack, gell? Oh ja, das ist noch. Ja, willst Ghetto Ja, am kannst du noch ein bisschen Boden. Auffüllen da draussen. So, Arbeit habe ich eigentlich keine gesucht. Wo denn? Ist das wieder von so einem Ah, das ist schnell Creeper? voll. Mhm. Ja, ein dreckiger Soul Creeper. Oh, da hat es noch ein Eisen. Ein Eisen. Niese. Niese. Oh, jenes. Never dig down. Ich mach's jetzt aber gleich, hä? Ja, so hoch spielt es nicht so eine Rolle. Es ist mehr die Lava, wo dann reinkommst. Und verbrötelst. Lava. Ja, vielleicht hat es da oben Lava. Wieso hast du schon die Lava, Lava? Da oben Lava. Hä? Lava. Nein, der wisst Allahu Akbar. Wie es Caroline würde sagen. Lava! Ja, genau. Das kann ich nicht sagen. So. So, jetzt haben wir das Niveau doch noch ein bisschen heben. Niveau. Aber ich finde es noch fies, wenn jetzt jemand das der R wieder. nicht kann sagen. Ja, Ja, so wie das ich kann meinst. nicht sein. Zum Beispiel, ja. Und wenn du mir willst sagen, ich soll R2 drücken, wie machst du das? Oh ja. Drück R2. L2. Geht nicht. Das geht nicht. Kaputt. Ja, für Chinesen ist das echt scheiße. Ich denke so. Sicher immer hure Lampe. Darum. Ja, okay, die sind zwar noch gut im Game. Hä? Ja, schon. Wobei das L sagen sie ja dann wie das R ein bisschen, ja? Aha, tun sie einfach so unterscheiden. Ja, und sie haben vielleicht den Pattern auch verkehrt. L und R. R, R. R. Oh no. Du, Pflasterstein, ist das, was wir abbaut unten, oder ist das schon das Produkt? Für was brauchst du das? Nein, Stein ist, glaube ich, das Produkt. Ah, Pflasterstein Ja. ist das, was du abbaust, ja. Okay. Kann ich nehmen, hä? Hängt niemand an dem. Nein. Nö. Weißt du, es regt mich ein bisschen auf, dass das Haus und das Zeug da hinten nicht auf der gleichen Ebene ist. Aber man könnte vielleicht ein Stegentrittli machen. Aus Erde. Wo gleiche Ebene? Die Knote ist am Ausbessern. Aha. Ah, da. Könnt ihr bitte Ja, das ganze das ist Haus ja weit ein Niveau erhöhen? Ja, genau. Unbedingt. Dann hole ich jetzt TNT und reiss da deine Nein. Farm ab. No. Du hast ja schon wieder einen Wolf am. Don't spring. Der Wolf will ein Schäfli killen. Ah, der kommt nicht rein, oder? Nein, er kommt nicht rein, aber ich weiß nicht, ob er durch das Loch, also durch den Zaun durch kann hauen, wenn das Schaf irgendwie im Zaun innen steht oder so. Du musst Wie den Huren Schaf eins. immer bewachen. Ja, puh. Jacko müssen wir leistet dich warm an über die Nacht. Zubauen. Natürlich. Draussen Schafhirt. I'm a shepherd, I'm a shepherd. Kannst du also eine Mundharmonika machen? Aus Eisen? Mundharmonika. Monikas Haar. Im Mund. Vom Lecken. Immer das Gleiche. Hui. Nee. Der wie ich. Haben wir noch Birken? Honey. Nein, Birken brauche ich nicht mehr. Haben wir kein Birkenholz mehr? Ah, da jetzt haben Haben wir anders entschieden. Haben wir noch eine Waffenkiste? Waff. wir. Waffen. Ich habe alles Zeug noch in den Händen. Muss ich irgendwo noch Eine platzieren. Schaufel. Ja. Wo bist Ein Schäufeli. du? Zwar eine abgefuckte. Mösi. So, ich mach schnell da. Das Essen ist, glaube ich, ein bisschen knapp. Ja, langsam können Manche. die Viecher schlachten, wenn ihr wollt. Also, es hat ein paar, Schon, wo man Schon kein doppelt Platz mehr. haben. Ja, Kühe so. vor allem. Soi. Sojojoi. Sei. Frisch von der Sau. Du Sau. Bell. Bell. Oinkers. Mal ein paar Würste machen. Kann man das? Frisch von der Sau. Nö. Wienerli. Kannst du nicht machen. Servolat oder so. Nein. Leider nicht. Nicht einmal mit einem Mod. Servolamot. Würste habe ich jetzt noch nie gesehen. Ist nicht so ein Ami-Produkt. Sausage. Come on. Ja, yeah, well. German well. Come on, Sausage. Knut. What are you talking about? German Sausage. Ja. What do you put in the hot dog, please? Hamburger. In the hot dog. Please. Hot dog. Hot dog. A hot cow. Hot dog. Oh. Nicht Wunder, ob wir mal eine Episode gemacht haben, ohne das Wort Kack benutzt. Ja, warum Ja, haben wir also unser Cock. Logo so ausgewählt? Ah, richtig. Ich blöde an. We are the Cocks. Sian hast du eh schon. Spritty Cocks. Pretty Cakes. Süßele. Ich kann den Creeper Glas sprengen. Ja. Wahrscheinlich schon, hä? Relativ einfach. Ja, von dem her tun wir am besten da ein bisschen besser ausleuchten für uns. Gibt es irgendetwas, wo stabil ist, dass der Creeper nicht durchkommt? Obsidian. Und der wieder. Das ist das Obsidian? Einzige. Ja, also jeder Block hat eine gewisse Stärke. Auch Obsidian kann durch Sprengung zerstört werden, aber sehr schwach. Also könntest du das ganze Haus aus dem machen? Ja. Da kann er wahrscheinlich pro Explosion etwa einen Block zerstören, wenn er gerade nebendran steht. Ja, gut, bis wir so viel Obsidian haben, haben wir schon das ganze Land ausgeleuchtet. Ja, eben. Obsidian geht relativ langsam abbauen. Bis dann gibt es keine Creepies mehr. Geht lang zum Abbauen. Ja, geht sehr Selbst mit langsam abbauen. verzauberten Diamantenhacke. Ja, selbst dann geht es ein paar Sekunden. Oh ja, es geht schon. Er dauert ein bisschen. Durch. Ja, wenn du denkst, am Anfang hast du Stein mit der Hand geschlagen, Ja, stimmt. dann ist das andere gleich irgendwie Butter. Ja. Ey, jo, oder no. Le beurre. Le beurre. Du Knut, wie lange geht der Tag da in Minecraft? Ich glaube 8 Minuten. Also entweder Muss ich geht dem orientieren. ein halber Tag 8 Minuten oder ein Tag. Bin nicht mehr sicher. Ein Tag. Ein Tag, ja. Hey jo. Hey jo, oder no. Ein Tägeli. Oh. Haben wir noch solche Steine irgendwo genommen? Welchen? Ich habe da noch Schöne. Inventure. Den da und kannst du noch basteln, was du willst. Oder der Bodenstein. Schon wieder Nacht, ey. So ein Gucki. Es geht rasant. Mhm. Sag dir, wann du willst schlafen. Ja, du musst sagen, ich bin da im Schermen. Schon. Hm. Sollte auch jeder immer ein bisschen sein Bett dabei haben. Ja. Kannst du es auch draussen ja aufstellen. Es ist halt einfach, wenn du es zerstörst, dann kommst du nachher wieder am Start raus. Ist zwar nicht weit weg, Zeit zum aber- Schlafen. Ah, no. Also, wenn wir Ciao, gerade, ich bin Bett. gerade da. Aha, dein Zeug aber ist noch draussen am Spawnen, gell? Ist es dann weg, wenn ich erst am Morgen wieder verwache? Nein, einfach 5 Minuten lang darfst du schlafen. Also nicht 5 Minecraft-Minuten? Ja, es soll nicht, nein, es soll nicht überspringen. Also, Okay, also ich liege im Bett. Jo, ich auch. Frau Schülti. Je viens, je viens, je viens, je viens. Ouais. Mich nochmal. C'est bien. Sehr schön. Auf der schwebenden Better. Oder Klappbetter von der Wand könnte es auch sein. Ich freue mich richtig, das Let's Play anschauen. Gell? Kann ich hure viel lernen Jetzt vom mal aus Knopf. gescheiter Perspektive. Ja. Meine spannende Du hast noch seine anderen Videos müssen anschauen, dann bist du voll drin gewesen. Ja, ich kann schon, aber dort ist mir fast ein bisschen schnell gegangen wegen dieser PC-Kameraführung. Ah. Ja, mal schauen, ob das nicht zu schnell ist. Jetzt ist das scheiß Skelett da am Versaufen in meinem Acker rein. Was soll ich jetzt machen? Kills! Ja, Eben, ich darum komm nicht an. Eisenrüstung. Eisenrüstung ist im Fall super. Hure Also Trottel von einem huren scheiß Skelett, Entschuldigung. Eisenrüstung, ist das gut gegen Skelett? Ziemlich. Not, hast du noch eins weiter hinter mit der Wand? Sally oder was? Wahrscheinlich. Aha, ja, Der, wo ich da oben runter. Die kommt Zwei. da, ja. Also, weißt du, da ist im Prinzip die Wand. Da hinten. Aha. Ich schaue immer, dass es ungerade Räume sind. Also noch zwei hinter. Also, ich würde jetzt. Aha. Also, wenn du willst, dann würde ich es so, ja. Also so die Wand. Nein. Hm? Nicht so. Ja. Zwei hinten. Und noch eins weiter hinter. Ja. Ja. Wenigstens bleiben die Steine so, wenn du es kaputt machst. Ja, das stimmt, ja. Darum ist es am besten, wenn man die clean umwandelt. Wie soll ich jetzt? Glas? Hast du mir Glas angerührt, oder? Hä? Did you glass me? What is wrong with your fucking glass? Du, Holz ist alle. Essen irgendwelche Tiere Herdöpfel? Hört Nee, die Herdöpfel, ja. Menschen, Tiere. Nö. Gut. Die Batterie vom Controller ist leer, das ist immer geil. Ja, plötzlich stellt er ab. Hebt schon Dort nicht so müssen lange. noch Sirenen kommen oder so. Ja, der wird jetzt wohl noch einen Moment heben. Ja. Jawohl. Wie viel Rüebli ernte ich aus einem Rüebli-Quadrat? Ja. Machst Plus jedenfalls. Ja, zwei bis So. drei. Hätte ich jetzt 2 gesagt. bis 3. Ja, gut. Ja, es wächst doch noch schnell, das Zeug, auch ohne Knochen, Salz, Zeugs da. Knochensalz. Mit Salz wächst sie besser. So ein altes Hausfrauenrezept. Salz. Also wenn ihr mal euren Eltern wollt einen Gefallen machen, streut Salz im Garten. Ja. Schon? Und es blüht alles. Ja. Wenn sie mal in die Ferien gehen und du musst die Pflanzen auf Platz, streu Salz. Okay. Ja, das habe ich gar nicht gewusst. Ah, ist wirklich nicht gut. Vor allem hast du nachher nicht einmal mehr so viel zu tun. Das erledigt sich von allein. Ja. Vor allem musst du nachher nie mehr deinen Eltern Blumen hüten. Oder kannst du ja wirklich Knochenmehl drüber, kannst du den Hund zuerst ermorden. Ja, genau. Höre mal auf. Knochenmehl. Knochenmehl. Die Rüebli wachsen Oh, wie Knoll. die Schau. Schau. Schau, schau. Mit dem halben Boden kann ich oben dran nicht gescheit arbeiten. Kannst du oben was nicht machen? Nicht Dann gescheit fehlt mir arbeiten. doch so ein halber Block. Oder nicht? Also wenn du oben baust, kannst du nachher drauf bauen. Also Aber- wegen Steg ist kein Problem. Wegen einer Stege. Jo. Ich Wegen Stege. Ich komme nicht raus, was du meinst. Also willst du oben eine Stege drauf tun, Unteren oder wie? Stock rauf. Nein, von unten nach oben. Geht das vom Abstand? Ja, verstehen sich zwei wieder, hä? Raus. Wo Wenn willst du du jetzt von Stege dem Stock, den du unten gemacht hast, da rauf eine Stege machen, Ja, geht das? ja, logisch. Okay. Weil das ist ja im Prinzip, da kannst du ja Zeug drauf platzieren, das spielt keine Rolle. Das ist wie ein ganzer Block. Jetzt müssen wir nur noch schauen, wo wir da überhaupt den Aufgang machen wollen. Sonst könnten wir im alten Hausteil das Stegenhaus machen. Oder machst du dort hinten das Stegenhaus? Willst du ein externes? Machen wir ein externes dahin. Oder so können wir auch machen. Da aussen. Kommt man da irgendwo durch auf die Seite? Was? Also da ist noch alles dicht. Wegen der Kiste. Hä? Ah, wegen der Kiste. Ich würde entweder. Da. Also ist da irgendwo, ja da. Oder wenn wir von da durch. Ja, wenn Da nicht. habe ich auch gedacht, entweder da hinten ist halt ein bisschen weiter weg von der Tür und von allem. Oder da könnte man auch einen zusätzlichen. Entweder da rausgehen oder einfach da drauf. Die Kiste kann man sicher noch wegnehmen, da mit dem Werkzeug. Wenn wir da durch. Mhm. Oh. Sösele. Ah, schön. Viel Licht. Das Haus ist ein bisschen gewachsen. Mhm. Mit Ja, es windet Knochenmehl. noch ein bisschen im oberen Stock. Das ist das Problem. Mhm. Was zieht's? Ja. Es Kannst du noch ein zieht. paar Fenster rein machen, Jacku? Aha. Ja, ich bin grad zwar grad ein bisschen an der Landwirtschaft, aber Aha, nein, ist gut. Wollte ich nicht wechsle sonst gerade rein. Uhren werden eh immer rarer. Ja, Man muss sie unterstützen. danke. Uh oh. I have a problem. Hallo? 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 Checo? Hallo? Hoi, Knot. Ha, hallo zusammen. Ich habe ein Sally. Verbindungsproblem. Jacko. Was wäre ich, oder wie? Ja, Verbindung verloren. Knot ist weg. No. Das ist. The cameraman is way. Ah ja, das ist eher schlecht, hä? Mhm. Ja, aber jetzt kann er sich überraschen, wie es nachher aussieht. Ja, stimmt. Ist auch schön. Was ist denn mit der Kameramann? Ich weiß nicht, hört ihr mich noch? Ja? Hallo? Hallo? Ah, jetzt ist wieder. Hey, schon wieder Jetzt, da. Hallo? Mhm. Irgendeine Verbindung. Okay. Schambarrassig, du Hoi. Ein Hoch auf Minecraft. Im GTA hätten wir die jetzt eine Stunde nicht mehr gesehen. Ja, das wäre der Abend gelaufen gewesen jetzt. Ja, voll. Schön. Das ist eben schon, hä? Das ist eben schon, ja. Hoch Das ist wirklich anzurechnen. Oh, da ist wieder so ein Scheissbaum gewachsen. Die höheren Bäume habe ich gar nicht gern. Gewachsen. Den Baum schlagen. So, gut gewesen. Wie lange geht es, bis so die kleinen, Sterben denn gerade? die kleinen Kühe gross werden? Keine Ahnung. Ah, ja. 7 Minuten. Ja, ich schaue amigs nicht zu, wie die gross werden. Ja. Haben wir nichts zum Essen? Ich kann dir da noch Fleisch geben, schau. Da ist zwei Fleisch. Ah. Dankeschön. Zwei Fleisch. Nicht gerade da Häufen. Ja, Kartoffeln. Du es am liebsten. Mythos. Kann man das Zeug schon ernten? Ja, wenn man will. Aha, okay. Ist wieder dunkel, bevor du erschossen wirst. Ja, das ist du. Das ist langsam gewöhnt. Das ist Tradition. Aha, okay. Sonst eben ausleuchten hilft Wunder. Schon, wirklich. Mhm. Du musst einfach gut ausleuchten. Also gut heisst übertrieben, hä? Ja, es müssen überall Fackeln sein. Ich finde es einfach nicht so geil. Oh. Schon wieder Zeit, verdammt. Ich finde es einfach Schön. nicht so geil. Weißt du, die Platzierungen, das muss irgendwie. Ja, so auf dem Boden sieht Das halt muss schon ein bisschen eine Falle machen irgendwie, oder? Ja, aber so. Oh, das sieht ja nicht schlecht aus da auf dem. Kannst du so platzieren. Oder du abzählen. Ja, nein, ich kann es jetzt. Nein, aber es wäre wahrscheinlich etwas. Oder Ja, allgemein ja. dann mal so ein bisschen Säulen machen und so, weißt du? Und so ein bisschen hübsch. Eine Sau fliegt. Nein, es auch fliegt. Tiere haben da mit gröberen so Probleme. Schon. Hä? Mhm. Aha, ja, die dreht sich so komisch, Alex. Mhm. Plötzlich Ja, steht das sie stimmt. neu mit drauf. Mhm. Ja, und wenn sie haust, dann kommen sie umso mehr irgendwie in Scheiß, wo du nicht hin willst. Ja. Ja, schön. Es braucht nur noch ein Stegli da. Oder? Das wäre wirklich noch geil. Ja, einen schönen Weg dazu. Ah ja, natürlich. Genau. Das wär's dann wirklich noch. Und dann haben wir eigentlich, kann man sagen, alles erreicht. Ist fertig. Schon. Fast am Ziel. Ja, schön. Ja, Schön. scheisst mich fast ein bisschen an zum Abschliessen, aber wir müssen ja fast. Ja. Ja. Leider, leider. Ja. Aber es entsteht doch langsam etwas. Das muss sogar ich erkennen. Mhm. Ja, also, wir sehen uns beim nächsten Mal. Auf Wiedersehen. Tschüss zusammen. Adieu, ciao zusammen.